Der Westerwald ist hart und unerbittlich. So rau, wild und schön wie das Mutterland des Singlemalt. Ein Whisky braucht Ruhe und Zeit. Ein besonders guter Whisky braucht reines Wasser. Wir vereinen Ruhe, Zeit und 35 Millionen Jahre altes Wasser. Eingelagert in den Tonschichten des Westerwaldes. Aus Ton geboren. Clayborne, Singlemalt. Der erste und einzige seiner Art. Musik. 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 Untertitelung des ZDF, 2020